So, hallo und willkommen im Stream von Borkenholz. Es hat ein bisschen verzögert, hat noch ein Telefon. So, hallo und willkommen im Stream von Borkenholz. Es hat ein bisschen verzögert, hat noch ein Telefon. So, hallo und willkommen im Stream von Borkenholz. Es hat ein bisschen verzögert, hat noch ein Telefon. So, also jetzt können wir Dings machen, das ist jetzt endlich mal durch da, so endlich mal live. Zitiert man mich. Ja. Futter für die Gras können wir Kuhfutter machen, verkaufen und für unsere eigenen Backkühe hier. Hey. Also was ich halt aktuell spiele, ist da mit Dings, mit dem Game Controller für Xbox One. Ja, glaube. Und nachher mit der Konsole. Ah ja, das eine Feld müssen wir ja noch üben. Die Wiese, die eine da oben will ich auch noch. Also es steht auf dem Plan. Guckt, ob es mit dieser geht hier. Ach, jetzt. Geht doch. Oh. Allzu lange habe ich heute nicht Zeit, so bis 15 Uhr etwa. Muss mich noch an die Seitenkonsole gewöhnen hier. Wieder. So. Ja, das wir haben jetzt ja 15. Okay. Nee, so. Ich muss mich an dieses Ding hier wieder echt gewöhnen hier. Ost. Oh, das ist aber wenig. Oh. Gucken, ob wir alle drei Stück packen können. Okay. Okay. Der ist nicht mehr. Oh. Sind die Gewichte? Ja, es macht das nicht mit der Hand, also mit der Zauberhand. Mal heute nicht. Von der anderen Seite. Alles ein bisschen vorstoßen. Nee. Gucken, ob wir das hinkriegen. Geht doch. Aha. Ich muss größere Ballen machen. Ja, das Gewicht ist ein bisschen fast ein bisschen zu. Ja, was ist jetzt? Wo bleibt der hängen? Gucken wir uns ganz an. Größenansicht. Ja, passt ganz gut. Ah, ist das laut hier? Gott. Nee, nicht jetzt. So. Ja, das stimmt, das eine fehlt, müssten wir noch pflegen. Aber Gott, 24. Monat sollten die eigentlich Milch geben. So. Jetzt sie ausgeschaltet. Jetzt müssen wir ein Stück fahren hier. Ah, danke für das Abo, vielen Dank. Ein Abo reingekommen. Vielen Dank. Alles weiter. Ja, genau da hinten müssen wir. So nach hinten. Also ein bisschen schwierig zum hier gucken, wo der Weg durchgeht. Ich bin ja nicht so selten hier hinten. Ja. Ach ja, gestern habe ich den Petz kurz auseinandergenommen und gereinigt. Ja, wieder schön ruhig. Läuft wieder kein Staub mehr. So. Mag's eben ordentlich, weißt. Ja, die ganze Straße auch noch mit aufreißen, ganz klar. Hier ist der Pfosten. Landbegrenzung. Das Fischli. Ein Fischchen hier. Nee, ich sehe kein Fischli. Hi Ente, guten Tag. Schön, bist du da. Also ich habe es dir in Discord reingeschrieben. Also das ist jetzt halt ja auf diesem Server Schwarzwald. Ja. Sorry, dass ich dich erst verspätet gesehen habe. Ich sehe manchmal, kann ich beides beobachten. Okay, gut. Also wenn du mir helfen willst, gerne, gell? Also wenn es mit dem Passwort nicht geht, kann ich das sonst auch ausmachen. Muss halt wegen dem Mods gucken halt. Also, es sollte nicht allzu viel besondere Mods drauf sein. Weil ich habe im Moment da ein bisschen genug von all diesen Mods. Autoload habe ich auf jeden Fall. Alles gut, lass dir Zeit. Und wenn es nicht geht, können wir ja dann ein anderes Mal oder über Discord, weil ich streame heute bis etwa 15 Uhr. Und dann muss ich los mit zwei Hunden. Also nicht alleine, die Schwester kommt doch mit. Okay, supi. Also Ente, mein Hof nennt sich Streamfarm. Guck. Ja, von hier streamen. Dachte ich, ach komm, ich mache den Namen anders. Okay, das Team, das ist ja seit wir mal gezockt haben, so. Wenn du mal wieder kommst, wäre schön. Schafft das nicht immer alleine und die Helfer, weißt, das sind echt mühsam. Ja. So langsam. So. Immer ein bisschen überlappen lassen. Puh. Ich habe eigentlich noch was anderes vor hier. Ach so, okay. Guck mal sonst mal. Sie einen sind von Kingsmod. Welche? Ja. Ja, ist auch okay. Morgen bin ich auch zu Hause. Doch, doch, können wir so machen. Alles gut. Ist das hier Helfer machen lassen, weil ich habe noch was anderes zu tun hier. Aber eigentlich die andere Wiese da hinten, gell? Also bitte ich. Wieder irgendwo noch ein Wiesenfeld. Das ist anstrengend. Mittagssport. Ach ja, die will doch auch gemäht werden. So, mit das kleine Stück können wir kaufen hier. Wird die abgemäht hier. Da gucken hier. Oh, das ist puh. Oh, das ist der anderen Size. Das ist das frisch angesäte, genau. Das haben wir ja letztes Mal gemacht. Ja, die Grenzpföstchen. Ja, sie gehen leider nicht aus, wenn man darüber fährt oder eben. Ja, das habt ihr ja schon gesehen. Ist der ist nur gemietet, das habe im Moment genug Geld. Ja, halt auch durch den Verkauf von Mischration halt. Sollen wir gerade zwei Gerätschaften mitnehmen? Ja, komm. Ist da niemand da? Wenn wir das abmähen, dann direkt verzetteln. Karte nicht hätte, wäre ich verloren. Ich sehe gar nichts mehr hier. Jetzt. Ah, jo. Ich gucke eben halt. Das, ach so, hier. Oh. Hä? Wie, was? Da muss man halt hier umschalten mit der Taste Y, dass man das zu Heu verarbeiten kann. Sonst heißt es, ist aufbereitet. Irgendwie sowas. Ja. Oh, schon zu weit hier. Wieso schneidet der denn das auch ab? Ah, ich habe doch die Real Move, oh Gott, das nicht. Das ist so schwierig. Ja, komm, machen wir es jetzt einfach so. Weil man sieht da hier das Zeug ja so oder so nicht die Grenze. Die Pfüstchen hier sieht man ja auch kaum. Was hab ich da hinten? Hä? Ich komme da nicht mehr. Geht das gar nicht mehr? Okay. Da lang, okay. Ja, damit. Nee. Das rollt nur rauf. Ich muss mich mega zusammenreißen, wenn ich da wieder mal ein Mischchen stehen lasse oder so. Ja, übrigens, ihr könnt auch, Moment, ich muss es ein bisschen leiser machen, ihr könnt auch zwei Sachen miteinander machen. Zeigt mir das Ganze hier. Schon hinten dran. Sie könnt es gleichzeitig zu Holzspaten machen. Könnt ihr zwei Sachen mit einmal machen. Ich will sie einfach nur mal zeigen. Und jetzt das halt so abmäht, wird es gleichzeitig schneiden. Das könnte man auch. Aber ich dachte, ich spare mir jetzt das. Diese Richtung hier. Jetzt wird's mal noch dünner. Zu gucken war schon ab und an wieder auf den Chat, gell? Also nicht, dass ihr meint, ich sehe euch. Meistens dann, wenn ich halt geradeaus fahre. Um mich nicht zu konzentrieren, muss da gucken. Und die Latenz ist auf niedrig eingestellt, sollte fast zeitnah. Ah, mal gucken. Wenn ich da fertig bin, dann habe ich Zeit. Zeit. Ich will nicht immer kontrollieren. Ich habe gesagt, ich gehe mal ab und zu mal gucken. Zeit. Auch mal noch umpflügen. Hast Ente, wenn du noch da bist, den Global Market hast du da den, hast es bestimmt runtergeladen, hast gefunden, oder? Warum dem jetzt nicht? Sind halt nicht alle Original von Matt. Ja, richtig. So. Ja, an den Grenzen hier sieht man schon. Gut, jetzt bei den Straßen hier, da vorne wird sieht man wirklich erst. So. Nee, stopp. Ist ja ausgeklappt, aber nee. Ja, warte, kann noch gucken, kleinen Moment, muss das jetzt anschließen. So, also, du bist fertig, hast du mir gesagt. Nee, oder? Den Rest muss ich das selber machen. Ja. Papa muss immer alles selber machen. Oh nein. Oh nee, noch Steine sammeln. Nee. Ja. Nee, das ist für die Kalkanlage. Weil ich mache hier den Kalk selber. Teilweise relativ viel. So. Hallo. Komme gleich wieder. Oh. Ah. Weiter geht's im Text. Schaue ich dann wieder hier auf YouTube bei mir selber. Wieso weiß ich auch nicht. Ja. Ja, wenn es halt bei mir, ich halt nicht sage, auch schon mal ein paar Mal gesagt, dann ist es halt, wenn niemand schreibt oder so, dann sage ich auch nicht viel. Ja. Ich muss heute selber was. So. Eine Weide grün hat er geguckt, die haben noch genug zu fressen. Silage haben wir vorhin schon gemacht. Mischration für die Kühe. So. Jetzt könnten wir das eigentlich gerade direkt kalken, weil dann sieht man auch ein gutes Scheinsignal, aber ist es schon runtergemischt. Das müssen wir nachher nochmals durch. Ja, die auch noch. Das hier nachher noch. Ich weiß nicht, sollen wir das nachher umpflügen noch? Da diese Wiese machen, hier etwas anderes. Alles stehen liegen lassen, nach Hause fahren, drauf. Ich brauche unbedingt eine Hilfe. Aber wenn man halt sicher hin und her fährt, dann weiß man das schon. Das ist ein bisschen schwierig, wenn man halt die Straße kaum sieht. Weiß, eine resignierte Freund. Das ist das letzte Mal. So viel ist haben wir gar nicht mehr. 4000 Liter. Da oben war gut. Also der Steuerung. Ohne sollte gut sein. Hi Gaming, was? Gaming, ja, was? Gaming, da, ja, rede ja auch, wenn man niemand da ist. Ich hab dich eben nicht gesehen, darum, also ich guck nicht immer. Ah, okay, gut, in dem Fall. Schönen guten Tag, willkommen im Stream, Jonas. Jetzt haben wir halt gerade ein Feld gepflügt und das muss ich jetzt halt noch kalken und danach Steine sammeln. Die Steine werden halt zu Kalk verarbeitet und Kalk holen. Mein, guck meistens auf den Chat eigentlich, wenn ich mehr oder weniger so fahre. Gerade ausfahre auf dem Feld zum Beispiel. Wenn ich um Kurven fahren muss, ist es manchmal ein bisschen schwieriger. Ein bisschen schwerer. Nachher machen wir hier weiter. Das fehlt jetzt mal. Danach machen wir hier fertig. Lassen wir das Feld da oben auf dem Feld sein. Oh. Das Nachbar fehlt gerade auch noch. Ja. Ich brauche das schließlich auch. Holt sie jetzt doch mal, das wird zu spät. Da bin ich reduziert doch schnell. Ja, könnte sie auch, wie sagt man. Runterziehen. Ja, was ich nachher ansehe hier, macht zum Beispiel so ein Grasfeld, die Grasfelder pflüge ich um und mache dann irgendwie was anderes. Rückfolge eine Art. Kostet ja nichts für den anderen, hat man selber produziert. Okay, gut, ich lasse es. Ich lasse es. Ich erwische immer den falschen Knopf. Hey, draußen ist es mega schön Wetter und ich sitze hier drin. Ja, ich gehe später, wie gesagt, ich zocke, also ich streame hier bis etwa 15 Uhr und dann bin ich weg bis so, wie gesagt, ich bin schon zu Hause, aber ich streame halt nicht. Was anderes vor. Und wie gesagt, meistens ist es halt spontan, wenn ich streame. Ich gebe das nicht groß an hier, meistens eine Stunde vorher dann mit Discord rein. Das war's. Hab das zwar auch schon einen Tag vorher angekündigt, aber eben. So, sieht man. Ja, das fällt mir nicht mehr. So, jetzt könnten wir eigentlich hier weitermachen. Könnten wir die Helfer losschicken. Ich habe echt keinen Bock jetzt gerade. Wohl krank brauchen wir hier auch nicht. Wir jetzt hier fertig. Und muss man ein bisschen anzünden hier. So. Jetzt ist nach Hause bitte. Mach keinen Scheiß. Ah, ist zwar klein, dieses Ding. Ach ja, stimmt, die Pressen habe ich ja letztes Mal gemietet. Pressen und so 4, 5, also 3, 4 Mal braucht. Stehen im Weg rum. Angekommen. Ich muss aber hier und her. Bis geht nicht hier. Ich vorhin beim Mähwerk nicht umgeschaltet. Das wäre, glaube ich, aufbereitet. Nice. Das kann ich nicht zu verraten. Wir nehmen da dieses Mal nehmen wir dieses Gras hier, das ist das Heu, meine ich, nehmen wir ohne, also ohne Schwerter. Also wir holen schon einen Schwerter, aber einen, der das ganze Heu hier, dass wir nicht Schwerter machen müssen, extra einen Frontschwerter oder einen Heckschwerter direkt an den platzieren. Weil dann erspare ich mir die Mühe. Nee. Ausgedrückt. Ja, jetzt haben wir es im Moment. So alleine hier. Ah, Hubschrauber. Die Gemeinde hat Hubschrauber zugehört. Den hier. Und im Moment habe ich den, aber ich habe den mal gehabt. Ja, da irgendwie komme ich nicht so richtig klar mit dem. Ja. Die Bitcoin-Presse und dann zufahren. 17, ich glaube, das reicht 17. Könnt ihr noch hier jetzt die Arbeitsgeschwindigkeit einstellen, ich lasse es so, wie es ist. Jetzt funktioniert mit dem gezogenen Schwerter. Den runter. Die Maschine, also die Presse hat 17 gehabt. Oder ich so eingestellt habe auf 17, ja, kann das. Das hätte Aber wir können sie ja mal mit dem anderen Traktor das Zeug bringen eigentlich. Da stand man ein Dingsens, der Silo, der Silo. Ja, jetzt. Sogar der macht das sogar. Wow. Gut, aufwärts, denke ich mal, wird es kommen. Verguckt, das kann natürlich auch sein. Es geht wenigstens vorwärts so jetzt. Dann können wir diese Arbeit uns sparen. Das steht hier. Noch extra dazu noch machen. Also den Plan hatte ich so vor mit dem Starter, diesen hier, aber dachte ich, ich nehme jetzt mal den Heckschwader, weil ich habe sonst nicht mehr. Es gibt halt alles frisches Gras raus jetzt hier. So, hier hinten. Kann sein, dass es jetzt dann wieder endet auf hier. Mit Hängen irgendwie mit diesem Und alles schön zusammen. Stehen. Das passiert nicht einfach. So, Jet Crookery. Ach, war gestern wieder mal im Ausgang. Hat Spaß gemacht. Ja, Kollege, die war auch verladen. Ich bin in meinen zwei Bieren, nein, drei waren es, drei Bieren. Ganzen Abend gestern bis 11:30. Nee. Oh, geht doch. Ein bisschen Geduld. Er muss es halt ziemlich viel oft mal sagen wieder, dass ruhig ist hier im Stream. Rede. Wenn ihr da hinten nicht hängen bleibt. Okay, er schafft's. Okay, gut. Mal, ich sehe es ja nicht. Bleibe jetzt bei dieser Ansicht, würde ich sehen, was jetzt ist. Nebendurch noch. Ach komm jetzt. Oben gab um die Ecke da. Ah, bist du fertig schon? Okay. Gucken, ob er wirklich fertig ist. Nee, aber sauber hast du das hier nicht gemacht, Junge. Ja. Selber. Gucken, vielleicht bringen wir hier noch mal zusammen. So, jetzt können wir die Gerätschaften eigentlich wieder zurückgeben. Ne? Ne, die unten lassen wir einfach. Auch gemietet, den lassen wir auch immer noch hier bei mir. Also den noch kaufen wir hier. Besitzen hier. Ja. Das ist hier leider kein Crossplay, dass man Xbox spielen kann. PS4 zusammen. Leider. So. Überall sind drin, ne? Ja, gut, dann hol ich die. Okay, unten. Oh, mehr. Bisschen schwierig. So. So. Abgeerntet. Nichts mehr da. Atmen. Was brauchen wir das Ganze? Das ist schwer. Mischration. So, meine Lieben, ich mache mir Pause. So, genau. Die brauche ich ja so oder so für die Silage nicht. Seite. Kann den nicht einfach zmitzt reinstellen? Hier. Auf diese Seite, weil hier ist das Baumpunkt für die Strohballen, die man macht. So, ich mache eine kurze Pause. Ich mute mich mal weg. Ne? Ja, ich bin wieder da. Oh, ich war jetzt, ja. Bin nämlich ziemlich gut spät ins Bett bin ich nicht mehr, sondern ein bisschen müde noch. So kann ich das wieder machen hier. So. Quatschen oder so. Klar, ich weiß auch nicht groß, was ich heute erzählen soll, außer dass ich habe einmal angetönt, dass ich nächste Woche, also dieses Jahr nächste Woche, einen neuen Job anfange. Jetzt hat sich das um eine Woche verschoben. Und dann mache ich jetzt nochmals eine Woche Ferien, also Urlaub. Und dann habe ich wieder, dann kann ich noch diese letzten, ja, Woche noch ein bisschen streamen, zwei, dreimal in der Woche vielleicht, mal gucken. Sachen vorbereiten für den neuen Job halt. Ja, und dann ist man hoffentlich mal ein Quad wieder fertig. Auch einen neuen Kühler. Ein bisschen Stand checken, weil ich bin ja nicht gefahren damit, weil ja, Tatsache. Lassen wir das mal so in der Luft stehen. Und dann fange ich beim Hauenstein an in Rafz, das ist in der Schweiz, auf der Außenstelle in Flaach, das ist auch in der Schweiz. Und das ist die Pflanzen und Bäume und Sträucher. Das sind halt eher so Containerpflanzen, weil die in Kübel drin sind, denke ich, das Containerpflanzen. Die haben Baumschule, aber eher, so wie ich gehört habe, nicht direkt zu tun. Geht gleich weiter. Ich mache nur eine kleine Pause hier. Es ist mega schönes Wetter da draußen. Ich hocke hier drinnen. Wohnung, die warmen. Und übrigens, Leute, ich bleibe jetzt im Moment auf der Schwarzwald-Map. Ich werde sie im Moment nicht ändern oder so. Wie bei den letzten zwei Karten, da hatte ich wirklich keinen. Nee. Vielleicht keine Bock mehr, wenn das so rumgezickt hat. Ich muss mal gucken, welcher Modder das genau gemacht hat. Diese Karte hat er wirklich schön gemacht. Oh, sehe ich gerade, das ist ja gar nicht mehr drin, muss ich umschalten. Aber ich glaube, so weit runtergenommen. So, jetzt hier. Jetzt wieder. Eigentlich wollte ich gestern streamen, aber ich war gestern so müde am Nachmittag. Ich sag mal, ich magte gar nicht mehr. Jetzt ging er noch schnell ins Bett, also ja, ein bisschen hinlegen und mit prompt eingeschlafen. So, was ist die Schere hier? Dann bin ich ja noch am Abend in den Ausgang gegangen. Irgendwie, es war gar nicht so mein Abend, es war mir schlecht irgendwie, also übel meine ich damit. Irgendwie immer gefroren irgendwie, so ganz komisch. Keine Ahnung, wieso, was da los ist. Geht wieder eine Grippe rum oder so? Keine Ahnung. Also was hat Ente gesagt? Bei ihm sind es 6 Mutz. 16. Okay. Entweder nehme ich die raus oder dann suchen sollten wir sie, finden sollten wir die schon wieder. Ja, zum Glück sind es nicht 200 Mods. Wir hatten mal einen Spielstand, da hatten wir, keine Ahnung, 200 Mods drauf oder so. Obwohl man die meisten Mods gar nicht gebraucht hätte. Ja, die sind auch ja so Fan vom Dings geworden, von diesem, wie heißt der? Unimog. Ja, Unimog, Unimog. Und für mich ist das so, und ja, gut, dann schön. Können wir auch aufmachen, ja, wieso nicht? Und alle anderen hatten mega Freude gehabt, nicht? Ja, den halt. Hat mich alle eigentlich relativ kalt gelassen, sozusagen. Ich bin auch schon mitgefahren, also selber gefahren nicht, aber mitgefahren. Du bist cool, schön, ja, juhu. Da soll jetzt in einem modernen drin, von einer Gemeinde. Und mit der mit dem großen Kommunalhalt, der mit dem großen Rädern halt ist. Ja, schön, cool, juhu. Man sieht über andere Autos raus. Irgendwie habe ich immer das Gefühl gehabt, ich kriege nächstens um die Kurve. Keine Ahnung, so. Weil irgendwie die Kabine so hoch oben ist, oder? Kommt mir schräg vor irgendwie. Das hat richtig rumgeschüttelt, da muss ich sagen, das stimmt. 4, ja, 3, 6, 3, 4. Mag ich das mal. So, eigentlich wäre das Team fertig. Wir haben ja fertig gemacht. Nee, Spaß. Lass mich laufen. Ach, ich vergesse immer, wie das ist. Noch das. Ah, okay. Oh, leck, nur breit. Oh, je. Opening Schleife. Sonnenblumen noch glatt walzen. Super. Ja, da immer noch so. Schön, dass aussieht hier wieder schön gepflegt. So, jetzt darf das der Helfer noch was machen. Ich muss auch jetzt ein bisschen Geld ausgeben hier. So, ja. Nein, ich habe keine Geduld hier, wenn es so langsam aufgeht. Ich was. Nein, ich mit dem Rest muss das so alleine machen. Ja, das sind halt jetzt einmal ja die Wiese da unten, die ich halt bearbeitet habe. Das war halt, wie sagt man, zwei Betonflecken sind. Das seht ihr, das ist ein Starksilo gewesen, der Silo. Den habe ich wieder weggemacht und die Ballen jetzt wieder ausschicken. Unten habe ich halt 85, 84, 83 und die 15 zusammen gemacht. So hängen wieder unten. Jetzt nicht. Kurz was den Hack stehen lassen. Super, der Hack ist stärker als die Walze hier. Gut. Normalerweise müsste das der Zaun kaputt gehen. Hier auch. Das ein fehlt auch gleich noch was. Weil ich brauche halt manchmal ein bisschen Kaffee, sonst schlafe ich. Ja, die behalten mir auch gerade. Ich muss das andere Feld ja auch noch ansehen hier. Das obere Feld. Ja, nee, ich muss erst Stein zusammensammeln, dann düngen. Hätte auch eine Idee, wir könnten auch das eigene Saatgutproduktion machen. Wir müssen nicht immer das Saatgut kaufen. Nur so. Zusammenklappen, okay. Wenn das ein bisschen vorwärts geht. Wie gesagt, zusammenklappen. Lass mir auch dieser Blick. Ein bisschen wieder schon. So. Zweite noch. So. Passt. So haben wir gleich. So. Wird irgendwann mal wahrscheinlich. Kann sein, dass das Haus irgendwann mal umbaue hier. Immer einnehmen. Jo. Schön, kann ich nicht mehr. Du kannst sicher noch zwei, drei raussuchen, ja. Die behalten wir gerade, das ist ja auch zur Mietung, die behalten. So. Geld. Fragen, das ja umkriegt. Oh. Schnell jetzt auch noch hier. Ich glaube, ich brauche einen größeren Stall. So. Ich mache jetzt halt über 11, 12, mache es natürlich schnell. Ah ja, stopp, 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 halt wieder. Ich wollte das schon, aber nicht. Straße. Nee, wieso? 12. Ja, beim Helfer geht's. Weil ich wieder kein Ding dran habe. Das kann sein. Ja, wenn es beim Helfer geht, dann lassen wir das so. Hey, ich muss schnell aufs Klo. Ich mute mich mal. So, Viertel nach. Dinger kaufen. Ja, wenn ich raus muss, dann mute ich halt. Darum klingt es halt vielleicht mal manchmal ein bisschen abgehackt. Das noch machen. Ja, Tempomat. Komm. Schaff's doch du, komm jetzt mit links. Nicht. Ja, du schaffst das. Hallo, Just Mike. Doch, ich rede schon. Eigentlich. Aber wenn halt, wie gesagt, niemand da ist, ich sehe auch den Chat nicht immer, wer hier schreibt. Ich gucke nicht immer links, rechts, alle 2, 3 Sekunden. So. Und bei mir, oh, hoppla, und bei mir ist es halt einfach ein bisschen ruhig. Weil ich manchmal auch nicht weiß, was ich sagen soll oder erzählen soll. Und hier spiele ich hier auf dem Titel hier unten auf YouTube bin ich hier im Südschwarzwald und das sind, musst du nur über die Grenze hüpfen, das sind in Real Life etwa, keine Ahnung, 3, 4 Kilometer bis zur Grenze. Schöne Umgebung. Aber schon voll. Nee. So, jetzt müssen wir die Steine noch ausleeren hinten. Die Bahn habe ich jetzt noch aufbauen. Weil in den anderen Clipper bringt man das nicht so. Rein damit. Wieso? Nur deswegen. Ist kleine Schieflage. Bitte. Martin hier nochmals. An dieser Stelle. Ja, falls ihr was Schüsse hört. Ja, erstens habe ich das Fenster offen. Wir müssen durchlüften hier. Und, aber sind das 200 Meter? 200 vielleicht, das ist der Schießstand von Anfang. Meistens am Samstag, weil man die das ganze Wochenende durch manchmal. StGW oder 9 mm wird Sturm gewesen. Ein bisschen Kaliber auch manchmal Gewehr mitgucken. Ah, wir ganz schön umgeballert hier. Also ja, nicht einfach so wird schon Schießstand. Haus, ja. Wieso bleibt immer der da hier hin? Das ist komisch. Und so macht knapp manchmal. Also ob ich heute Abend streame, weiß ich nicht. Denke eher morgen. Also ich kann es jetzt nicht, also morgen sicher. Aber heute Abend dann, wenn ich gehe nachher noch fort, in einer Stunde höre ich hier auf hier. Gehe ich noch schnell weg. Und so. Und dann bin ich mir nicht sicher, ob ich dann noch heute Abend so. Je nach Lust und Laune halt. Auch wenn andere halt reinkommen, wieder gehen, reinkommen, gehen, keine Ahnung, sollen jetzt. Ich halt nicht weiter gucken wollen, weil bei mir ist es halt einfach mal, nun mal halt auch ruhig. Hier. Ist. Das ist halt die Stream Farm, habe ich jetzt extra so genannt, diese Farm. Stream Farm, ja, da können wir mit hier noch weg. Ach, lass mich das sauber machen. Nee. Also doch nicht los. Ja, nebenbei hört man noch die Rocky-Line. Und bis auch 5, 6 Stück draußen. So, also was ich hier ansehe, weiß ich jetzt nicht. Ob Stroh herab mit dem Bug. Moment. Denke Gras. Rausgefahren. Kommt dem anderen hinterher. Steht hier schon hier. Nachher. Wieso fährst du so langsam? Weiter. Jetzt hier. Ja, doch schneller als ich. Hä? Ah, ein bisschen anders. So ein Mod noch, der Dingsmod, wie heißt der? Der Nitro Boost, aber ich will ihn nicht. Hier reicht ja. Ach, hier ist noch die Walze, das ist die kleine Stieg. Die habe ich einfach mal so gekauft. Ist einen, also für ein Riesenfeld, also für ein relativ großes Feld, nehme ich lieber nicht groß. Auf. Den hier. Das könnten wir gleich in die Kalkmaschine rein, das Steinbrech. Dort nachher die Fahrzeuge waschen. Gucken. Ja, hier haben wir genug. Muss ja jetzt nicht so voll sein. Da brauche ich jetzt hier. Hier noch was drauf. Aber jetzt können wir so viel herstellen hier. Nur noch verkaufen. Ich habe ja noch Global Market. Ja, das kann man nicht verkaufen. Man muss das sehr in einen Silo rein. Die sind es auch wieder nicht. Muss ich da mal gucken. Da könnten wir ein Kilo hinstellen. Multifrucht. Ich habe Multifrucht aufgemacht vorhin. So, ja, bevor ich angefangen habe. Gut, habe jetzt da hinten aber ja schon ein Silo, aber hier aufmachen. Gucken, ob wir das dort reinbringen. Gucken wir dann mal, ob ich das über den Silo in den Globe mache. Ja. Sollte eigentlich gehen. Im anderen Silo geht es ja auch, wenn Weizen drin ist. Übrigens, dort habe ich mal Weizen verkauft. 100.000 Liter oder so. Ach doch, hier. 1000. 10.000 Liter. Ah, immerhin, ja doch, hat sich doch. Auch nicht gerade viel, aber so, lieber Goldglobe, jetzt hast du ein bisschen für die Kunden. Und der Rest bleibt eh drin. Könnte ich ja. Nee, ich lasse den mal stehen. Weiß ich nicht. Ist dann günstig. So, ich reiße jetzt das Ding ab und nachher beende ich den Stream hier. Geht nachher. Mit der Schwester mit den zwei Hunden spazieren. Komm, das magst du. Jetzt bisschen. Komm, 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 komm. Ja, das muss ich halt eh mal umbauen, hier eine Straße durchziehen. Hier. Da hinten durch oder so. Weg stehen würde, dann wird's klappt. Damit. Natürlich hat man es dann. Gut gemacht. Da haben wir Platz für was anderes dort. Man das nicht, ich noch nicht. Muss ich unbedingt begradigen. Machen wir es nicht. Und ansehen machen wir auch das nächste Mal. Ich gerade so nach hinten, also nicht im Weg. Das drüllt hier, das dreht hier, das mischt alles hier noch durch nochmals. Ah. Ah, jetzt bin ich müde. Also müde nicht, aber ich kann So, also. Das wäre es gewesen mit diesem Stream heute Nachmittag. Also eben wie gesagt, heute Abend weiß ich nicht. Kann ich nicht voraussagen. Morgen eher. So kann sich versprechen. Also für heute Abend kann ich nicht versprechen, dass ich tue. Eventuell, ich weiß es noch nicht, keine Ahnung. Und je nach Laune und Lust und Laune und eher morgen wieder. Also eher gegen abends. So gegen 18 Uhr wäre das okay. Ich guck mal, das gegen 18 Uhr. Dann wünsche ich euch allen ein schönes Wochenende, einen schönen Tag und macht's gut. Tschüss, euer Bockenholz.